Nach Deutschland bin ich meist gekommen, ich will ja das Hochdeutsch lernen, obwohl wir auch Hochdeutsch nachhören, aber das wäre dann auch nicht so genau, nicht so grammatikalisch. Und dann habe ich mich das nachgefragt und dann bin wieder ein paar Plätze, dass ich auch Jugendvolk nach Deutschland schicken würde, dann das Landwirtschaft lernen. Ne? Und dann habe ich mich das nachgefragt, nachgeforscht und habe mich auch eingeschrieben und hat auch geklappt und bin hier auch hergekommen. Ja, ich komme von Buchhof und buchen wir dann Bananen und Kaffee an. Und das ist in der Region vom Südosten in Brasilien. Und das ist auch nicht weit weg vom Strand. Das ist die Hauptstadt hier in Vitória und Bundesland Espírito Santo. Und die Region, wo ich wohne, ist ziemlich gebirgig. Ne? Und da wohnen meistens deutschstämmige Leute. Und hier in Deutschland arbeite ich dann nur mit Kühe. Man muss ja jeden Monat die Kuh melken und abends auch all das. Und dann Futter. Und ja, auch hier in Deutschland Getreideanbau. Und das habe ich Tus nicht, weil in Tus ist ja Kaffee- und Bananenanbau. Und dann ist das also ganz was anderes. Weil ich mich vorfuhren, da kommen hier aus dem Osten und Tus wir immer Platschnacht. Und das hat mich doll interessiert, hierher zu kommen. Das kommt, weil damals sind die Leute ausgewandert, die Krise war ja nicht. Und dann sind ja viele ausgewandert nach Brasilien. Und das wäre dann so genannt aus Pommern. Und hin in Pommern und haben dann in Brasilien noch so zum Beispiel eine Kolonie gegründet und da alle top lebt und sich nicht mischt und immer das Pommersch Platz Nacht und haben da dann so ihre Häuser gebucht, ihre Familie aufgebucht und wieder lebt. Und bei heute steht das noch immer so weit, dass alle noch meist alle Pommersch Platz nacken. Ne? Da war Platz so allgemein schnack. Ne? Das sind alle Leute, Mittelole, Junge, Kinder und alle kümmern sich dann noch um. Und dann ungefähr 80.000 Menschen schnacken noch das Pommersch-Platt in Espírito Santo, im Bundesland. Aber so in Domingos Martins, das kann angehen, dass da über 5.000 noch das Pommersch-Platt schnacken. Da kommen ja viele Touristen und dann fragen, was von Sprache da schnackt wird, weil in der Landsprache ist ja Portugiesisch. Aber wenn man dann über die Straße geht, dann sieht man ja, dass die Leute sich unterholen da auf eine andere Sprache, dass da dann kein Portugiesisch schnackt wird. Und dann sind die dann auch ganz so, wie sagt man es hier, überrascht damit und denken, wundern sich dann, was das so was noch geben kann. Und weil hier, man hat dann ja immer gedacht, noch, in Deutschland wird das ausgestorben und wie schnackt das da noch? Ja, ich habe mir Deutschland ja vorgestellt, ein Paradies, ne? Weil dann immer schnackt bei uns in Deutschland ist alles sehr in Ordnung, alles sehr gut und hübsch und ja, dann bin ich mit diesem bin ich auch losgegangen und bin hierher gekommen, das hat dann auch ziemlich eingetroffen, ziemlich eingeschlagen. Deutschland ist wirklich sehr in Ordnung. Die Straßen sind wirklich sehr gut, schöne Häuser, eine schöne Landschaft. Und was denn noch vorkommen kann, dass hier in Deutschland, dass die Leute nicht ganz so viel, wie man so sagen, ausgehen, so Spaß machen. Ne? Das ist bei uns dann ein bisschen anders. Da gehen dann jeden Tag hoch und vertellen sich was und besuchen sich auch viel und wird auch tanzt und singen und feiert, aber nur meistens so am Wochenende. Ne? Ist mehr so eine Pommersch-Kultur. Ja, am liebsten schnacke ich dann ja platt. Ist ja meine Muttersprache. Ich habe das von Kind auf gelernt und da blieb das auch mit. Und dann habe ich nachher Portugiesisch gelernt und dann auch sparen hin mit meiner Mutter das Hochdeutsch. Aber das Hochdeutsch ist ja
Ich denke mal, Seegoud, das ist ja elegant und schick. Und dann denke ich mal, wenn man das schnacken kann und versteht, das ist sehr, sehr, sehr schick. Da ist man stolz auf. Meine Großmutter, die kann ja überhaupt kein Portugiesisch. Sie schnackt nur entweder Platt oder Hochdeutsch. Und dann ist das noch ziemlich stark. Ich unterhole mich mit ein paar Leuten dann auf Platt. Oder da dann auf jeden Platt schnacken. Und meist geht das über Landwirtschaft in Brasilien, über Kaffeeanbau. Das ist ja so was Nichtliches, für ihn. Und das willen sie so jeden weiten. Und dann stellen auch viele Fragen darüber. Also da sind dann ganz so guten Sinn. Weil sie denken dann, oh, Brasilien ist so weit weg und das kann doch nicht angehen, dass da noch eine Platz schnackt. Und wenn man dann anfängt zu schnacken mit denen, und dann wundern sie sich auch sehr und sind auch völlig zufrieden damit und hören sich das auch jeden an. Das weiß ich da noch, das ist dann ein bisschen wieder weg, das ist dann in Schesel, und da weg dann auf dem Buchenhof und hat da auch mit der Frucht Platz nach. Und dann hat sie sich aber ganz verschreckt. Das kann doch nicht angehen, dass da noch Platz nach war. Aber es ist dann eben so. So, ich muss morgens aufstehen, ne? Und dann fange ich an mit dem Melken und hinterher gehe ich dann runter und futter die Kuh. Und wenn das dann vorbei ist, dann entweder muss ich den Silo ranholen und muss dann auch den Wart nachgucken, ob was nicht in Ordnung ist, das Wart dann erst recht macht. Und also wenn dann auch Silo machen ist, dann muss man dabei helfen oder pflügen oder Kühle fahren. Das kommt immer darauf an, was zu machen ist. Aber Melken macht Spaß, Futter macht auch Spaß. Alles schön mechanisiert, dann gar nicht so viel braucht man sich gar nicht viel quälen, und dann ist es ja wunderbar. Ja, wir haben ja Haus auch Buchenhof und ja, das muss ich noch mal erst überlegen, wenn ich wieder zu Hause bin, ob ich wieder mag mit der Landwirtschaft oder ob ich noch studiere. Das ist ja gut, wenn irgendeine Hochdeutsch macht, Portugiesisch und Englisch total lernt und Spanisch kann, dass er auch eine gute Arbeit findet. Dann muss ich mal erst sagen, oder es wieder geht, ob meine Öle damit einverstanden sind oder ob ich dann irgend noch ein Studium mache.